Mr. Danos, du hast gesagt, du willst mit deinem Album aufrütteln. Inwiefern das? Das kriege ich da richtig zum Ausdruck mit über, zum Aufrütteln. Jeder überlegt sich jetzt etwas, wenn er mein neues Album in der Hand hat, One Nation, One World, und denkt, doch, hat noch eine Message dahinter und auch vom Aussehen her, das Cover, wie es gemacht ist, bis hin zum Song und vom Inhalt, rüttelt es dann doch einen auf oder bringt einen zum Nachdenken.